Hallo und herzlich willkommen zur aktuellen Lesson of the Week. Diese Woche gibt es wieder ein Groove-Tutorial und weil ich in den letzten Wochen auch immer wieder mal was zum Thema 16. Doppelschlägen gemacht habe in der Bassdrum, also solche Sachen. Habe ich mir gedacht, ich nehme mal einen Song dran, wo das genau so vorkommt. Da habe ich dann immer die Variante mit dem 16. Doppelschlag auf D und der nächsten Viertel. Und das spielen wir dann auch in diesem Fall Halbtaktik, zumindest im Vers. Denn es geht heute um den Song I'm Like a Bird von Nelly Furtado. Das habe ich auch in den entsprechenden Lesson immer verlinkt als Beispiel. Und dann habe ich mir gedacht, naja, so schwer ist der Song eigentlich nicht. Und wenn man genau hinhört, merkt man auch, dass man das nicht komplett durchspielt. Das kann man zwar machen, das mache ich eigentlich ganz gern als Übung, aber im Vers haben wir dann den bekannten Groove und im Refrain spielt man dann doch was anderes, aber das ist alles nicht schwer. Der Ablauf in dem Song ist eigentlich relativ simpel. Wir haben da immer einen Wechsel zwischen Vers und Refrain. Wir haben da zunächst mal 8 Takte Intro ohne Schlagzeug und dann beginnt der Vers. Der ist in der Regel 12 Takte lang und dann haben wir ein Refrain mit 8 Takten, wobei der dritte Vers hat dann 18 Takte und das letzte Mal Refrain, das ist auch länger, das sind 20 Takte plus 4 Takte Fade-Out. Das heißt, wir haben da im Prinzip 3 Durchläufe, ein typischer Popsong und jetzt schauen wir uns mal ganz genau an, was wir da spielen müssen. Zunächst mal den Groove, dann nehmen wir dann einfach die Bassdrum hinzu. Das ist das hier und das wird jetzt nicht wundern. Hier haben wir im ersten Vers als Vers-Groove den bekannten Groove 16. Doppelschläge. Das habe ich ja die entsprechende Lesson zu verlinkt. Das ist das hier. 1 und 2, die 3 und 4, die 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 1. Das erkläre ich jetzt nicht mehr im Detail. Schau bitte in der Lesson nach. Das ist das, was man da macht. Die 16. Doppelschläge auf der Zählzeit 1 und 3. Also einmal auf 4D und 1 und auf 2D und 3 diesen 16. Doppelschlag. Und da spielt man auch in der Hi-Hat. Eigentlich kann man jetzt sehr neutral spielen. 1, 2, die 3, 4, die 1, 2, 3, 4. Und dann kann man dann eigentlich nach 4 Takten ein bisschen mehr Dynamik reinbringen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Das ist jetzt Geschmackssache. Du kannst dann natürlich das Ganze immer mit Viertelbetonung spielen. Das ist auch kein Fehler. Aber ich würde es eher neutral halten, also ohne Akzente auf der Hi-Hat, auf den Viertelnoten, sondern wirklich 1 und 2 und 3 und 4 und 1, 2, 3, 4, 1, 2, die 1. Das ist dann der Vers-Groove. Im Refrain spielen wir einen ganz einfachen Basis-Groove. Da haben wir die Achtel auf der Hi-Hat, die Snare auf 2 und 4 und die Bass-Drum auf 1, 3 und 3 und 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4. Du merkst also, das ist wirklich nicht schwer, was man da spielt. Das kann eigentlich jeder, der sich so, sagen wir mal, 3, 4, 5 Wochen mit dem Schlagzeug auseinandergesetzt hat und diese Grooves halt dann gelernt hat, der kann das spielen. Das ist nicht so schwierig, wenn man den Doppel-Bass-Drum-Schlag weglässt, also nur das hier spielt, da, kann das auch wirklich ein blutiger Anfänger. Und sobald du diese 16. Doppelschläge beherrschst, ist das wirklich gar kein Problem. Dann kann man den Song sehr gut mitspielen. Das war jetzt wieder die Kurzversion zur aktuellen Lesson of the Week. Hier habe ich dir den Vers-Groove gezeigt und den Refrain-Groove. In der Vollversion zeige ich dir zu den beiden Grooves noch jeweils eine Variante mit Ghost Notes, die man auch spielen kann. Und natürlich fällt noch ein Fill-In, das zeige ich dir auch in der Vollversion. Wenn du dich dafür interessierst, dann kannst du jetzt hier oben im i dann alle Informationen zum Abo, zur Lesson of the Week finden. Das würde mich sehr freuen, wenn du dich da anmeldest. Es lohnt sich, es gibt da noch viele weitere Lessons. Und jetzt wünsche ich dir viel Spaß mit dieser Lesson. Bis nächste Woche und nicht vergessen, start drumming!